Hallo YouTube, hier ist Bogi Kraxen. Ja, ich bin heute hier am Fluss und auf der Suche nach Zunder und Brennmaterial. Normalerweise findet man hier an der Uferböschung genug, aber heute ist das leider wirklich alles feucht und mal sehen, ob ich damit überhaupt den Feuer in Gang bekomme. Ja, ich habe es vorhin schon versucht und das, was nach trockenes Gras aussieht, brennt leider überhaupt nicht. Ja, schauen wir mal, ob ich hier überhaupt was in Gang bekomme. Das Feuer brennt leidlich mit dem vielen nassen Holz. Darum möchte ich mir jetzt einen Appetithappen zubereiten, bevor es ans richtige Kochen geht. Ja, ich halbiere und entkerne hier diese Paprikas. Ja, ich gebe hier eine Käsefüllung rein. Die ist garniert mit Wildkräutern und dann kommt hier ein Speckstreifen drüber. Und das geht dann in die Pfanne. Ja, Mahlzeit, Freunde. Ich werde mir da mal eins gönnen, wenn ich es erwische. Kann man gelten lassen. Dazu würziges Pide, türkisches Brot. Passt herrlich zusammen. Ja, ich bin nun dabei, einen Tipp für den nächsten Gang zu machen. Hier ist Joghurt drin, Creme fraiche, etwas Sauerrahm und Quark, also Topfen, wie wir in Österreich sagen. Ja, ich werde hier die Zutaten schnipseln. Ja, zuerst eine halbe Zwiebel. Kann man ganz fein machen, ist kein Problem. Knoblauch wird ebenfalls ganz fein geschnitten oder gehackt. Zu Hause würde ich es wahrscheinlich mit der Reibe machen. Ja, die Gurke, das geht am besten mit der Speed-Methode. Aber Vorsicht, dabei hakt man sich auch schon mal gern in die Finger. Ja, ich habe den Pfeffer zu Hause gelassen. In den Dip macht sich Pfeffer auch gut. Und jetzt muss halt
diese Chili hier herhalten. Dann kommt noch etwas Salz drüber. Und anschließend wird gut verrührt. Mal kosten. Gut salzig. Man schmeckt den Knoblauch nicht durch. Also der Zwiebel dominiert aktuell. Aber wenn das ein Weilchen steht, dann schmeckt man durchaus das Knoblaucharoma auch. Ja, ich werde jetzt noch die restliche Hälfte der Zwiebel schneiden. In feine Scheiben. Und dazu noch ein paar Cocktailtomaten. Das wird dann meine Garnierung. Ich hätte beinahe vergessen, dass ich noch Salat dabei habe. Da werde ich jetzt auch eine kleine Menge schneiden. Ja, das Öl ist heiß, wie es aussieht. Ich habe hier mariniertes Lammfleisch und das werde ich hier scharf anbraten. Zumindest einen Teil davon. Ja, ich habe das Fleisch zerkleinert und bin drauf gekommen, das wird durchaus noch etwas Garzeit vertragen. Ich habe es deshalb nochmal auf die Kohlen gestellt. Das Fleisch ist fertig und ich werde jetzt zusehen, dass ich hier irgendwie anrichten kann. Ihr habt es wahrscheinlich schon geahnt. Das soll ein Kebab werden, wenn es denn gelingt. Ich habe heute nicht nur den Pfeffer vergessen, sondern auch die Grillpfanne. Die Grillpfanne. Die Grillzange. So, schauen wir mal, dass wir hier noch etwas Beilagen reinbekommen, also Salat, Zwiebeln, ein paar Tomaten, und natürlich der obligatorische Dip. Ich glaube,
Ich lasse mir das jetzt schmecken. Mahlzeit. Ja, Freunde, ich bin schon auf dem Rückweg, bin schon in Stadtnähe. Hier sieht man ja, die Straßenbeleuchtung, hört den Verkehrslärm. Ja, das Kebab hat auf alle Fälle gemundet. Ich habe viel zu viel zubereitet, beziehungsweise schon zuvor viel zu viele Zutaten mit rausgenommen. Und ich hatte vorhin durchaus Mühe, alles wieder transportgerecht zu verstauen. Und die Reste werde ich dann baldigst weiterverarbeiten bzw. aufessen. Alles kein Problem. Ja, ich hoffe, euch hat es wieder mal Spaß gemacht, mich zu begleiten. Und zum Schluss bleibt mir nur noch mein Appell. Geht's raus, bleibt nicht zu Hause sitzen. YouTube ist sicherlich auch noch da, wenn ihr wieder zurück seid. In diesem Sinne, ciao und servus, bis zum nächsten Mal.